Heidi Klum ist jetzt Oma Leni Klum adoptiert ein Hundebaby Die Familie von Heidi Klum ist schon immer vernaht in Hunde. Umso tiefer sitzt im vergangenen Jahr der Schmerz, als innerhalb kürzester Zeit alle Familien Vierbeiner versterben. Nun aber gibt es erneut fälligen Nachwuchs im Haus. Leni Klum und ihr Freund haben einen Welpen adoptiert. Die Tierliebe im Klum-Kaulitz-Klan geht auch in der nächsten Generation weiter. Leni Klum ist nun ebenfalls stolze Hundemama. Das hat sie mit süßen Fotos bekannt gegeben. In einer Instagram-Story verriet die Tochter von Heidi Klum, dass sie und ihr Freund einen Welpen adoptiert hätten. Auf zwei Bildern zeigt sie, wie niedlich der kleine Vierbeiner, mutmaßlich ein Shiba Inu, mit seinem hellen Fell aussieht. Damit geht das Paar auch den nächsten Beziehungsschritt und übernimmt gemeinsam Verantwortung für ein Lebewesen. Mit Ares Raschewski ist das erfolgreiche Jungmodel bereits seit vier Jahren zusammen. Im November machte Leni Klum ihm zum Jahrestag eine süße Liebeserklärung. Zu einem Bild, das ihn schlafend zeigt, schrieb sie, alles Gute zum vierten Jahrestag, mein Dornrösschen. Ich liebe dich, zwei Welpen für Tom Kaulitz. Die Liebe zu Hunden hat das Model wohl von ihrer berühmten Mutter geerbt. Heidi Klum und auch ihr dritter Ehemann Tom Kaulitz leben gerne mit flauschigen Vierbeinern zusammen. Zu seinem Geburtstag im September überraschte die 50-Jährige ihn mit einem besonderen Geschenk, zwei Hundewelpen. Ihr Mann dürfte übrigens übrigens einer der ersten gewesen sein, der von Heidi Klums Idee, eine neue Single aufzunehmen, erfahren haben. Immerhin singt die Model-Mama vor allem daheim, vorzugsweise unter der Dusche, wie sie am Mittwoch bei einem Presse-Event erklärte. Wie das klingt, erfahren alle anderen in Kürze, wenn sie mit dem niederländischen DJT-Study-Nummer Summlasses at Night auf den Markt bringt, eine Cover-Version des gleichnamigen 80er-Jahre-Hits von Koi Hart. Bis zum nächsten Mal.